Sei schlau, stell dich dumm. Leck du mir, han ich mich blöd gestellt. So richtig kübelblöd. Also es ist mir fast unangenehm gewesen. Einfach, weil gewisse Leute sind anscheinend doch nicht so gescheit, wie sie denken. Und dann erfahrst du viel mehr, wenn du der Blöde bist. Ich war bei einem Typ gewesen, und der hat das Gefühl gehabt, er ist der Harry Hirsch bei allem, was er macht. Er ist der Beste. Und ja, es ist so einer gewesen, der einfach alle schlecht tut machen und sich muss auflüpfen mit allem. Und dann bin ich dort gewesen und habe das gemerkt, wie ich so dachte, okay, ich bin ja eh zu wenig gut, oder? Und dann, alles, was er gemacht hat, bin ich dann so da gewesen, ich so, wow, wirklich? Und nachgefragt und er hat erzählt und erzählt und ich bin natürlich richtig blöd gewesen und ich habe mich so richtig dumm dargestellt vor Leuten und dann bin ich so gewesen, ah, das habe ich nicht gewusst und bla bla bla. Und er hat erzählt, erzählt, der grösste Müll, und ich habe ihn einfach schnarren lassen. Und am Schluss bin ich dann dort gewesen und dann habe ich einfach so gesagt, ah krass, ich habe immer gedacht, das macht man, und dann habe ich es gesagt. Im Sinne von, so wie man es richtig macht. Ende von dieser Geschichte war dann, er ist dann dort gestanden, mit einem offenen Maul, und ich habe dann eigentlich dann erklärt, wie man es richtig machen würde. Aber so, nur so, habe ich es geschafft, dass der mal ruhig ist. Weil er ist ja sowieso der Beste überall, oder? Der hat mich niemals ausreden lassen, der hat mich niemals machen lassen. Und nur so bin ich dann schlussendlich zu Wort gekommen, indem ich zuerst mal ihm den Vorrang gelassen habe und ihn habe denken lassen, von wegen, ja, ich bin eh viel zu blöd, ich habe eh keine Chance und das, was er macht, er ist sowieso überall viel besser als ich, oder? Und nachher, im richtigen Moment, bin ich dann wirklich wortwörtlich in die Wunde reingegangen und habe sie auseinandergerissen und einfach dann so gezeigt, von wegen, ich habe immer gedacht, das macht man so. Aber okay, wenn du das so machst. Und dann sind sie ruhig. Genauso mit Leuten, die dir etwas Schlechtes wollen, à la lästern. Stell dich einfach mal dumm. Ich tue mich manchmal sogar extra dumm stellen, wenn es bewusst um mich geht, obwohl ich schon genau weiß, was du über mich gesagt hast, weil ich weiß alles. Alles. Ich weiß genau, was du gemacht hast. Alles. Und was hast du das Gefühl? Ich komme wirklich zu dir und mache ein Drama. Ich mache zwar auch Dramas bei meinen Stories, aber glaub mir, bevor die Story veröffentlicht ist, bin ich ruhig und ich stelle mich so richtig dumm. Vor allem bei Typen, die mich daten wollen, etwas von mir wollen oder mal etwas mit mir haben oder so möchte gerne Freunde, die gar keine Freunde sind. Und dann haben sie wirklich das Gefühl, ich bin dumm. Dabei weiss ich schon genau, um was es geht. Einfach dumm stellen, Leute. Das ist manchmal einfach das Beste, was ihr machen könnt, denn so findet ihr am meisten raus. Das ist die beste Waffe. Wenn die Leute denken, du bist dumm, wenn sie sich unterschätzen. Wirklich. Manchmal mehr ruhig sein und dumm stellen. Kübelblöd. Und ihr gewinnt so richtig.